Theodor Fontane, Herr von Rübeck auf Rübeck im Havelland. Herr von Rübeck auf Rübeck im Havelland, ein Birnbaum in seinem Garten stand. Und kam die goldene Herbsteszeit und die Birnen leuchteten weit und breit, da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Rübeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er: Junge, wisst du ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er: Lüt Dirn, komm an rüber, ich hab ne Birn. So ging es viel Jahre, bis Lobesam, der von Rübeck auf Rübeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit, da sagte von Rübeck: Ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und 3 Tage drauf, aus dem Doppeldachhaus trugen von Rübeck sie hinaus. Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen: Jesus, meine Zuversicht! Und die Kinder klagten, das Herz ist schwer: Hest dort nu? Wer gibt uns nun ein Bär? So klagten die Kinder. Das war nicht recht. Ha, sie kannten den alten Rübeck schlecht. Der neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt. Aber der alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wusste genau, was er damals tat, als um eine Birn ins Grab er bat. Und im 3. Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sproßt heraus. Und die Jahre gingen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder, weit und breit. Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, so flüstert's im Baume: Wisst ihr ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's: Lüt Dirn, komm an rüber, ich geb dir ne Birn. So spendet Segen noch immer die Hand des von Rübeck auf Rübeck im Havelland. Ja. Einfach anders.